den Golem, die Geschichte des Golem, ein künstliches Wesen, das Karriere gemacht hat in einem gewissen Sinn bis heute, bis zu den modernen Robotern. Tovia Ben-Chorin, wie würden Sie denn den Golem sehen? Den Golem würde ich sehen als Prototyp zu dem modernen Roboter, wie Sie so schön sagten. Vielleicht mit einem Unterschied, dass der Name Gottes in diesem Roboter ist und in dem heutigen Roboter hat die Religion gar nichts damit zu tun. Nur der Mensch weiß alles. Wir sind ja hier zu Gast in der jüdischen Synagoge von St. Gallen, dem Zentrum des jüdischen Lebens in St. Gallen. Ja. Das ist eine alte Tradition, das Judentum, ist aber auch offen für moderne, für neue Gedanken, für Fortschritt, für technischen Fortschritt. So dieses Spagat, Moderne und Tradition, ist da der Golem gut aufgehoben? Ja, natürlich, weil wir eine Religion sind, wie Amos Oz schon uns gelehrt hat, von Buchstaben und Menschen. Wir glauben nicht an Menschen, sondern an Buchstaben. Und die Welt wurde auch durch Buchstaben erzeugt. Und das ist so die Torah, die wir bald sehen werden in der Bundeslade. Das ist die Quelle des Wissens und darauf wird das Judentum immer weiterentwickelt bis heute. Und diese Entwicklung geht weiter. Also dieser Spagat, von dem du sprichst, ist im Wesen des Judentums. Sie sind 1936 in Jerusalem geboren. Sie waren an vielen Orten auf der Welt als Rabbiner tätig, heute in St. Gallen. Sie sind richtig eingetaucht in die jüdische Tradition. Und Sie wollten mir noch die Tora zeigen. Ja, natürlich, gerne, wo das Judentum wirklich damit anfängt. Ja, weil mich interessiert, ob dieser Golem auch eben in den Quellen des Judentums, ob der da vorkommt. Er kommt in rabbinischen Quellen, nicht in den 5 Büchern Mose. Aber ob das eigentlich eine religiöse Figur ist? Nein, es ist mehr eine Legendenfigur. Das ist nicht eine Figur, an die man glauben muss. Hier haben wir unsere Tora-Rollen mit den 5 Büchern Mose, die ersten 5 Bücher der hebräischen Bibel, die auch in einer christlichen Bibel sind. Da kommt er aber nicht vor. Er kommt nicht vor, aber die Rabbiner sehen den ersten Menschen als ein Golem. Und der auch Gott geschaffen hat, nicht der Mensch. Und dann zu einer bestimmten Zeit, in den 12 Stunden, in denen er lebte, war er im Bett mit Eva und es waren 2 und kamen 4 runter vom Bett. Also Kain und Abel wurden geboren. Und erst danach fängt die Menschheit an. Das Wort Golem kommt in den Psalmen vor einmal, in den 139. Psalmen. Aber die Gestalt als solche kommt erst im Talmud. Und da gibt es eine sehr schöne Geschichte von einem Rabbiner, der in Babylon war, Rabba. Und der schickt jemanden, um seinen Freund, einen Rabbiner im Land Israel, Rabbi Sera, zu besuchen. Und der Rabbi Sera spricht mit dem und merkt, dass der nicht antwortet. Das Wort Golem kommt hier nicht vor, aber es wird darauf hingewiesen, dass er merkte, dass er kein Mensch ist. Und er ist so zornig und bringt ihn um. Und jetzt ist die Frage, hat er jemand umgebracht? Nein, weil das ein Golem war. Ja. Und eben, der Golem hat Anklänge in der alten Tradition, in den Schriften, entwickelt sich dann aber im Laufe der Tradition. Als ein, wie soll ich sagen, Highlight des Lernen der Torah und der Mystik. Und da ist es sehr populär im 12. Jahrhundert und da sind auch verschiedene Zeremonien, die damit verbunden sind. Nur mit dem Rabbi Löb von Prag, da wird er erwähnt als jemand, der den Menschen dient und den Menschen hilft. Und mir wurde dann auch noch mein Vater mit die Geschichte erzählt, wo der Golem Wasser am Freitag bringt für die Leute in dem Prager Ghetto. Und der Rabbiner hat vergessen, den Namen Gottes aus dem Mund des Golem rauszunehmen. Da kommt mehr und mehr Wasser. Damit er aufhört. Ja, damit er aufhört. Ja. Und zum Glück war ein Vorbeter, der sehr gerne lang gesungen hat. Und der hat noch nicht diesen Psalmen gesungen, wo der Sabbat reinkommt in der Synagoge. Und da konnte er im letzten Moment den Namen Gottes vom Mund von dem Golem rausnehmen. Damit er nicht arbeitet. Damit er nicht arbeitet. Und so wurden die Juden gerettet. Ist ein praktischer Kerl, dieser Golem, oder? Sehr Sie sind praktisch. Rabbiner. Waren Sie nie in der Versuchung, auch mal so einen Golem zu schaffen? Nein, nein, das sind schöne Legenden, schöne Geschichten. Und das Wesen, wie weit kann der Mensch nah zu Gott kommen? Wo ist doch der Unterschied? Das hängt an unserer Seele. Wir sind Materie, wir sind Spiritualität, aber das Teleologische, das Zielhafte,
kommt von Gott. Das kann ein Golem nie erreichen und auch nicht ein Roboter. Herzlichen Dank für diesen Einblick in die jüdische Tradition. Der Golem tief verwurzelt in der jüdischen Tradition. Die digitale Welt, die vernetzte Welt erinnert mich manchmal auch an die Geschichte vom Golem. Da liegen nämlich Fluch und Segen nahe beieinander. Jetzt geht es hier nämlich mit der Sternstunde Philosophie weiter und da ist mein Kollege Yves Bossart am World Web Forum in Zürich eingetaucht in die digitale Welt.